Jahre. Egal wo du bist, findest dich wohl an jedem Tisch. Willkommen im dritten Teil von unserer Serie über die Elsässer in der Bretagne. Heute treffen wir eine junge Frau, die im Oberelsass aufgewachsen ist, wie aber hier bei Dinan in Lanvalet mit ihrem Mann ein Restaurant hält. 1995 habe ich Lycée Hotelier von Straßburg gemacht und für die Ausbildung habe ich Bretagne gewählt. Und da habe ich meinen Mann getroffen und er hat mir gleich am Herz gewachsen. Miteinander haben sie vor 8 Jahren das Restaurant in Lanvalet aufgemacht. Une tarte normande, un parfait et 2 moelleux au chocolat. On peut y aller, ils sont pressés. Sehr jung aus dem Elsass fortgehen, hat er natürlich nicht geholfen, ihr Elsässische zu entwickeln und zu unterhalten. Niemand redet Elsassisch her. Ich bin ganz alleine hier. Da kann ich nur reden mit meiner Großtante, wo ich noch in Elsass. Bonjour! Ah non, on parle pas comme ça. Non. Vous êtes deux? Oui. Sur la terrasse? Oui. Aber sie hat das Elsass im Herz und öfters rutscht sie ein kleines elsässisches Rezept in ein bretonisches Essen. Le filet de bar et de la purée de betterave mélangée avec de la purée de pommes de terre et on termine par du vinaigre balsamique. Viel weiterst mit elsässischem Essen geht es einmal im Monat, unter der Form eines Stammtischofens. Mit ihrem Mann und mit der Lucie, wie er beim Service hilft, tauscht sie Tafeln mit mehreren Süßigsten gegen Bilder aus dem Elsass. Auf den Tisch kommen elsässische Tischdecken und das Tafelservice von Auvernay. Les gens recherchent ça, vraiment une ambiance alsacienne comme en Alsace. Gegen dort am Ofen kommen die Kunden. Manche machen in den 200 Kilometern für an dem Stammtisch in Lanvalet bei Dinan teilzunehmen. Der Patrick stellt Bacon offen, wie er am Morgen mit dem Aurélien gerichtet hat, warm. Dann zuerst werden die Flammenkäse als Entrée serviert. Wir hier mit Elsässer, wie hier leben, andere, wie hier in Ferien sind und Leute, wie Elsass einfach gern haben. Ich wohne hier ja, in Vannes und alle Jahre schreiben wir alle Elsässer von im Morbihan und nous tun wir ein Fest machen, nous tanzen. J'ai une gentille femme alsacienne et moi je suis un breton têtu. C'est sensationnel. Moi je ne connaissais pas l'Alsace et là j'ai découvert. C'est formidable. On a vécu 12 ans en Alsace. Et l'Alsace, on dit notre Alsace parce que nous manque beaucoup, de par nos amis, de par la variété des choses qu'il y avait à découvrir en Alsace. Vous venez ici à des soirées alsaciennes? Ah oui, parce que le contexte, la musique, tout ça nous rappelle tout ce qu'on a vécu pendant 12 ans. Et on fait un gros schmutz à nos amis alsaciens. Ich habe meine Cousins, die hier wohnen, also dann kommen wir immer zu ihnen. Nehmen Sie manchmal ins Elsass mit? Ja, sie kommen auch 2-3 Mal ins Elsass. Aber in so Treffen zwischen Elsässer und anderen Gehenden von Frankreich spielen oft Komitee de Jumelage eine große Rolle. An dem Tisch zum Beispiel sitzen Leute wie mit Wangenburi Engenthal austauschen. On organise des séjours en Alsace. Une année, nous allons leur rendre visite. Une année, c'est eux qui viennent sur Lanvalet. Et puis autrement, on organise une choucroute pendant l'année, une soirée choucroute où on a 250 personnes à Lanvalet. Et puis autrement, on envoie des huîtres au moment de Noël en Alsace. 400 kilos d'huîtres partent en Alsace tous les ans à Noël, oui. Erst spät am Abend hat sich das kleine Stück Elsass in der Bretagne aufgelöst. Viele erwarten schon ungeduldig das Treffen vom nächsten Monat. So lange brauchen wir aber nicht warten. Wir sehen uns morgen wieder in Saint-Malo.